An Thailand dreht sich alles im Essen, und das do wenn's seit Jahren eng von meinen absoluten Lieblingsdestinationen. Das ist rar, dass Leute an einen Supermarché kaufen gehen. Ingredienten gehen alltag frisch am Markt kaufen, und oft gibt noch ein kleines Snack mitgeholt für wehheim. Kein Wunder, dass es in Thailand ganz viele verschiedene Sorten Märkte gibt. Ein von den Highlights für viele Touristen ist ein Floating Market, wo die Essen auf Booten verkauft wird. Dafür muss ich aber aus Bangkok raus. Meine Freundin Chin organisiert Foodtours an thailändische Kochkuren. Und ich gehe allkeers, wenn ich zu Bangkok bin, mit ihm bemacht, für neue Ingredienten zu entdecken. Ich habe Chin vor ein paar Jahren kennengelernt, wo ich lange durch Thailand gereist bin, um eine Foodtour mit Chili Paste Tours gebucht habe. Und ich habe selbstverständlich erwartet, dass ich in eine große Gruppe mit einem Bus rundherum gefahren gehe. Aber nein, an der Rezeption stand Chin allein und jetzt bin ich mit einem kleinen Auto durch Bangkok gefahren und wir haben nicht mehr zusammen gegessen. Und seitdem sind wir Best Food Friends. Es gibt ein paar Floating Markets hier bei Ampawa, 2 Stunden westlich von Bangkok raus. Den Taka Floating Market ist ein Mann bekannter Markt. Und Chin kennt hin für seine Tours, weil es off the beaten track ist. Und hier wird Streetfood auf Booten gekocht. I love going around with you because you always know exactly what to get where, you know the stallholders, and you get me to taste a lot of food that I would never have dared to try otherwise. Yeah, I like noodle actually. I can eat like maybe 3 times a day. Noodles, oh really? Wir haben uns einen typischen Pad Thai bestellt. Ein Nudelsplat, den auch daheim ganz beliebt ist. Für den Crunch gehen kleine Moneybags dabei, frittierte Taschen, die mit Gemüse gefüllt sind. Und dann hat Chin auch nach Pomelo ein Kokosnussglas mit Kakaoette für den Dessert organisiert. Ein richtiger Festschmaus. I was so impressed the first time you brought me to this market because it's like not so touristy. Yeah. How do you choose these places? I would say this is open for the tourists. Actually, it's for the local people Yeah. who came here. The most of them was going here like food, buy food. It's more like a local life what they can see. In Bangkok, it's not seen like this, right? Et könnte jo wirklich mengen, dass das ganz aber nimmen eng Touristenattraktion ist. Mit Leben Wasser ist an Thailand noch immer eine Realität. Früher, wo die Straßen noch nicht gut ausgebaut waren, war der Transport Wasser nämlich mehr einfach wie per Land. Heute geht sich noch immer viel Wasser fortbewegt. Morgens, ehe wir auf den Markt gegangen sind, haben China nicht einen Mönch zu essen gebraucht. Buddhistische Mönche an Thailand gehen allmoes aus dem Tempel raus, für Essen gespannt zu kriegen. En Retour für die Essen bietet der Mönch für die Leute und wünscht ihnen 4 Sachen. Ein gut Leben, gut Gesundheit, Happiness und witzigerweise gut Haut. Weiter geht es auf den zweiten außergewöhnlichen Markt. An dem Moment war ich mir noch nicht bewusst, dass ich gleich mein Leben auf die Spielsätze gebe. Den Train Market. Es ist alles damit losgegangen, dass ich auf den Schienen mit meiner Sandal hängen geblieben bin, Balance verloren habe und an eine Kurve mit gedrischentem Fisch gefallen bin. Natürlich war gerade dem Moment die Kamera nicht da. Aber spät, da war sie da. An der Teil soll wann ich klift kein daheim no machen. Wir hatten die geniale Idee für eine GoPro-Kamera auf die Schienen zu stellen, für den Zug zu filmen, wie ein drüber fährt. Gerade ehe den Zug könnt, passiert du Folgendes. Voller Panik stürze ich mich auf die Schienen, für die Kamera im Riech zu stellen. Und es passiert das Unmögliche. Der Zug bleibt stehen. Das ist ja noch ein Kehr gut ausgegangen. Mit Chin war nicht very amused. Viermal am Tag fährt heute den Zug durch. Also sobald bis Lunch das, geht der Markt so sehr wie möglich abgebaut, für dass es man am Alltag weitergehen kann.
Nur dem ganzen Debakel ging ich mal nach auf den Markt ankaufen und da fand ich auch mein absolutes Lieblingsteilprodukt. Schön. Palm Sugar, Coconut Sugar. Yes, Coconut this Sugar. coconut. Also heute noch so eine Sache, die ich all Chaos muss mit Thema Lützeburg holen. Das Kokosnusszucker und den ist wirklich so ganz Müll, aber halt so wie eine Marzipanstextur. Und es schmeckt karamellisiert und das ist wirklich das Beste für das zu kochen. Und ich habe noch nie so Müllen in Europa gefunden. Das geht so schon mit. Chin weiß natürlich, dass ich obsediert von Kokosnusszucker bin. Und da bleiben wir spontan in NRW bei einer Hütte stehen, wo Kokosnusszucker hergestellt wird. Am Haifallen ist schon Rimbal. An Thailand hast mein Balance wirklich nicht dat. Ich entdecke hai wie Kokosnusszucker traditionell gemacht wird. Viele Lebensmittel gehen an Thailand immer noch von kleinen Familienbetrieben hergestellt, die das seit Jahrhunderten auf dieselbe Art und Weise machen. Mit den eigentlichen Highlight aus dem Chinsing Kachschule, bei dem wir am Boot über den Kanal fuhren. Leider haben wir den Tag ganz untypisch wieder für Thailand erwischt. Es regnet und es sind erfrischend 22 Grad. Glücklicherweise ist beim Chin schon eine kleine Feier an. Mit seiner eigenen Kachschule hat Chin sich ein Drama erfüllt, ob den hat lang hingeschafft hat. Das Haus hat selber gebaut und eine kleine Garten mit frischen Kräutern rundherum angelöscht. Es ist wirklich eine lokale Affäre. Die Leute, die hier arbeiten, sind alle aus dem Dorf und haben durch Chin Arbeit gekriegt. Ich komme immer bei Chin an der Kurve, für authentisch Thai-Plan zu lehren, die ihr wirklich bei uns daheim nicht an den Restaurant findet. Und heute machen wir Essen aus dem Isan. Den Isan ist eine Region am Nordosten von Thailand, aus der Chin kommt. Hier Cuisine ist ganz anders wie die typisch thailändische Küchen, die wir daheim an den Restaurant gewinnt sind. Es gibt zum Beispiel Bal nicht mit Kokosmilch gekocht, Currys sind sauer und scharf und kommen denen aus dem Laos Mino. Ich war für ein paar Jahre am Chin auf einem Roadtrip durch den Isan, wo hat mir sein Heimisch gewiesen hat. Wir sind ältere Besicht und zusammen bei ihm daheim gekocht. Yes, I got you the photos from our Isan trip, yes. Oh, this is a trip behind there. Well, thank you, dear. With your family. Yes. How you cooked for us. That was the feast you made. This is my father always loved to eat. You see, you see his belly? Yeah. Haut will Chin man nach ein paar Spezialitäten aus seiner Heimisch beibringen. Von der bekanntesten Plan aus dem Isan ist Som Tam, Papaya-Salat, die ihn auch oft daheim an thailändischen Restaurants findet. Papaya salad. Okay. So, how do I make it? Als erstes wird Papaya gerappt. Dafür kann ihn ein speziell Papaya-Rapp holen oder die traditionelle Methode benutzen. Einfach mal Messer draufschlagen und dann noch Streifen aufschneiden. That's too dangerous for me. Too dangerous. Papaya könnt ihr an einem Mörser, zusammen mit Bohnen und Chilis. Da könnt Tomat und Limettenjus dabei, Fischsauce, von den essentiellen Ingredienten aus der thailändischen Küche, und noch den Kokosnusszucker, den wir ja in NRW hatten. Und zum Schluss noch gedröschend Krevetten. A pound? Yes. We just make like gentle, like At first. So this is now a classic Som Tam, but if we want to make it the Isan way, there is a special so we ingredient. add, Para. Okay, also dort, als wenn ich Teile abmachen, da wird der ganze Raum mal machen, weil es ist fermentierte Fisch. Das heißt, oh, das ist wirklich extrem. Es riecht an eine Richtung von einem fermentierten Foie Gras mit Fisch. Also es ist ganz, ganz, ganz speziell und das ist ganz typisch aus dem Isan. How much do I add? So 1 spoon of that, 1 tablespoon. Not too much. Okay. Das wird dann noch ein Kehr gemischt. Try. Maybe a bit more spicy, actually. You need 2 chili, But let's not do it 3 for the chili. crew. That's good? Yes. Already? Great. For me, yes. For you? Maybe not for me.
Yeah, probably not. Als nächst machen wir a Larb, ein einer typisch thailändisch Salat, die normalerweise mit Fleisch gemacht wird. Der Finishing Touch beim Larb ist der Knusperfaktor, geräucherte Reispuder. Hier wird ungekochten Sticky Rice am Wok geräuchert und danach zerdrückt. Until you get golden brown color. Mit Chin schenkt eine andere Vorstellung von goldischer Räucherung zu haben wie ich. I think it's starting to Yeah, put be it out, good. put it out. More? Yeah, more. I would have taken it off already. Okay, also das für mich Sprung, nicht goldisch. Mir über Farbfleisch zu streiten und es geht hier um den Gu. An den Hai-Reis riecht auf alle Fälle lo gut It's not geräuchert. burn like dark black color. Yeah, Still got a brown color. And then you can keep going like this. Keep going until like a powder. An Hai muss ihn auch richtig Geduld haben. Thai food, always a good workout. Yeah, a lot of muscle. Lot of muscle. Got it? More? Not yet. Bit more, yeah. Yeah. Come on, and working. Why don't you start doing the next thing? No, why don't you, what else do we need to do? Chin schneidet lo dat gegrillten Schwingefleisch für an den Larb. Abweist mal die verschiedenen Kräuter, die da noch dran kommen. This we have to add together sorrentos, mint, and this winter meat mint. And this is we eat with pork salad later. So More? keep going, keep going. Den Assemblage ist ganz einfach. Chilipulver, Chiliflocken, Schalotten, Freiostzwiebeln, Kräuter und zum Schluss der Reispuder. You can put more. And then mix it up. So it gives it the crunch. Yeah. Beim Chin an der Kachschule wird wirklich alles selber gemacht, sogar auch die Kokosmilch. Hier wird ein frisch Kokosnuss gerappt und das machen sie in Thailand auf einem witzigen Stuhl, den eine kleine Kapp mit Zahn hat, auf dem Kokosnuss gerieben wird. Danach könnt ihr ein bisschen Wasser bei der gerappten Kokosnuss und da wird das Ganze von Hand gepresst. Und das gibt dann Kokosmilch. Das wird Chin an einem Curry benutzt. Nice. So the curry we made with crab. Crab curry. My favorite. My absolute But you favorite. Birds. Ich habe mich schon gefreut, für endlich essen zu können. Du könnt Chin noch mal einem weiteren Plan, den hat mir beibringen will. Kanonjin Noodles, Reisnudeln, die mir am Curry essen werden. Kein Problem, denke ich mal, bis ich realisieren, dass wir die Nudeln auch selber machen. Und das ist eine komplizierte Affäre. Als erstes mischen wir Reismehl mit Wasser, was Chin mit Blumen gefärbt wird. It's like an Italian pasta course. Have you made Italian pasta before? Nope. No. I like to eat, but I never do it. Dono wird den Tisch 3 Minuten gedämpft. 3 minutes. Oh, wow. Outside is cooked. Outside is Yeah. cooked. But inside, you see this? Bang. So inside. Oh, wow, yeah. Yeah, inside not cooked. Okay. Loget das Ganze ein zweite Kehr zu einem Tisch verschafft. Und da wird den Tisch durch ein Press gedrückt und endlich gekocht. Oh, God. That's so much work. I understand why people buy this. Yeah. Zum Schluss gehen die Nudeln a klein Naster gedreht und da beim Curry dabei wotlich serviert. Ich will aber auch noch ein Dessert. Und ihr könnt euch nicht vorstellen, wie glücklich ich war, wo ich rausgefunden habe, dass Thailand und Lützeburg eine Sache wirklich gemeinsam haben. Waffelchen. How do you call them in Thai? Thong muon, khanom thong muon. Die Thailändische sind mit Kokosnuss und die Lützeburgische mit Butter. Okay, now. Yes. Go for it. Cheers. Oh ja. Chin hat als wirklich ein absolute Festschmaus für berät. Und et weiß gar nicht, mit wat ein aufhängen soll.
So viel herrlich Sachen. Yes, so we eat with the sticky rice. I think so, some sticky Open the rice. wrap.